Im Namen des Wortes, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Abendgruß zum Herzen Jesu. Den letzten Gruß der Abendstunde sende ich zu dir, o göttlich Herz. In deine heilige Liebeswunde senke ich des Tages Freude und Schmerz. O Herz der Liebe, dir Vertraute, am Morgen ist des Tages Last. Und nicht umsonst ich auf dich baute, vollholt du mich gesegnet hast. O habe Dank für deine Güte, die schützend mir zur Seite stand. Auch diese Nacht mich treu behüte, durch deines heiligen Engels Hand. O göttlich Herz, all meine Sünden, bereue ich aus Lieb zu dir. O lasse mich Verzeihung finden. Schenk deine Lieb aufs Neue mir. Herz Jesu, ähnlich ich empfehle, auch alle meine lieben dir. Beschütze sie an Leib und Seele. Die Gutes je erwiesen mir. In deiner heiligen Herzenswunde schlafe ich nun sanft und ruhig ein. O lass sie in der letzten Stunde mir eine Himmelsvorte sein. Gelobt Jesus Christus. Amen. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kind der Liebe. Uns allen deinen Segen gib. Amen. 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 Amen.